Servus, grüßt euch, hallo und Namaste. Beim Spazierengehen hab ich jetzt grad an die Asana, den Adler, gedacht. Und den tät ich jetzt gern einmal hier einfach während dem Spazierengehen versuchen. Und zwar ist das eine Gleichgewichtsübung. Ihr wisst ja, fokussieren vor euch am Punkt. Dann gehen wir ein bissel in die Knie, verlagern das Gewicht auf den rechten Fuß und an linken Fuß schlingen wir einfach drum herum. Ihr seht schon, das ist gar nicht so einfach. Und die Händ schlingen wir auch drum herum. Der Adler. Und das Gleiche machen wir natürlich zur anderen Seite. Das Gewicht auf den linken Fuß verteilen, wieder ein bissel in die Knie gehen und an rechten Fuß um an linken rum. Manchmal geht der andere Fuß sogar besser. Ja. So, jetzt haben wir das Gleichgewicht gefunden. Und dann steht er da. Da wünsch ich euch mal wieder viel Spaß beim Üben, aber nicht umfallen. Servus, pfiat euch, tschüss und Namaste.